Musik Morgens ist der Himmel in der Region bedeckt bei Temperaturen von 6 Grad. Tagsüber ändert sich das Wetter kaum und die Werte steigen auf maximal 8 Grad an. In der Nacht verdecken die Wolken den Blick auf die Sterne bei gleichbleibenden Temperaturen. Am Freitag bleibt der Himmel bedeckt, dazu gesellen sich Regenschauer. Es bleibt mild mit Höchstwerten von 11 Grad. Das Wochenende beginnt dann sonnig und es kühlt ab. Die Tiefstwerte liegen nur noch bei 2 Grad. Der Sonntag beginnt dann wieder mit Wolken. Diese verziehen sich jedoch gegen Mittag und wir bekommen einen blauen Himmel samt Sonnenschein. Das Ganze bei Tiefstwerten um den Gefrierpunkt. Musik Das Ganze bei Tiefstwerten um den Gefrierpunkt. Musik Das Ganze bei Tiefstwerten um den Gefrierpunkt. Musik